Ich möchte beschreiben, wie ich denke, dass die Wirtschaft funktioniert. Ich denke, es ist eine Art Perpetuum mobile und es gibt 4 große Kräfte, 3 wichtige Gleichgewichte und 2 Hebel. Wenn man das verstanden hat, dann ist im Grunde genommen alles, was ich sehe, auf diese Weise zu erklären. Im Laufe der Zeit steigern wir unseren Lebensstandard, weil wir lernen, Dinge besser zu machen. Wir werden effizienter. Das nennt man Produktivität. Die Produktion pro Arbeitsstunde. Und das ist etwas, das sich im Laufe der Zeit entwickelt.